Ein Zauberfohlen, nicht nur von der Herkunft her. Die Championess der Fohlenschau Elmashausen entzückt mit ihren vornehmen Manieren in Erhabenheit und kraftvoller Dynamik. Die eindrucksvolle Mutter, verkörpert klassischen Trakener Rassetyp, war Siegerstute der zentralen Stuteneintragung in Hessen und hat nicht nur von daher das Erbe ihrer unvergessenen Mutter der Jahressiegerstute Zaubermelodie angetreten. Hervorgegangen aus einer der erfolgreichsten Trakener Leistungsdynastien und eng verwandt mit dem Vize-Bulles-Champion und Estressur-Sieger Zauberfürst sowie dem Reserve-Sieger und Trakener-Reitführer-Champion Zauberei. Untertitelung des ZDF für funk, 2017